Beifall für Cindy und Bert. Eine Live-Aufnahme vom 8. November 1973 aus der Berliner Philharmonie. Am Donnerstag ist bekannt geworden, dass Bert Berger im Alter von 66 Jahren gestorben ist. Norbert Berger stammte aus Völklingen im Saarland und hatte eine Beatband in den 60ern, bei der auch Jutta, also die spätere Cindy, gesungen hat. Als Cindy und Bert machten sie dann deutschsprachige Musik, aber nicht unbedingt Schlager. Sie coverten Paranoid von Black Sabbath oder sie wurden mehr oder weniger als deutsche Sunny und Cher aufgebaut, was aber nicht so hingehauen hat. Der große Erfolg kam dann 1973 mit Immer wieder sonntags. Ein Lied, das die beiden zuerst überhaupt nicht mochten. Aber damit starteten sie dann eine äußerst erfolgreiche Zeit. Auf den Platten von Cindy und Bert hörte man von Bert Berger nur wenig. Aber man würde Norbert Berger Unrecht tun, wenn man ihn nur als Sänger hinter Cindy abtun würde. Seine Stimme hörte man ja kaum. Der Mann hatte aber auch einen eigenen Musikverlag und er hat auch für andere komponiert.